Moin ihr Sizzler und damit herzlich willkommen zu dieser Folge Sizzle Brothers. Wir befinden uns hier 350 Kilometer nördlich des Polarkreises und wie ihr seht, ist es arschkalt, sodass wir nur mit dem T-Shirt rumlaufen können. Nur mit dem Shirt, so kalt ist es hier. Also wirklich Wahnsinn, es ist mega Wetter. Wir sind natürlich zum Angeln hier, aber auch zum Grillen. Haben aber keinen Grill vor Ort, weil wir geflogen sind und so weiter. Und deswegen haben wir uns eine Challenge überlegt. Was heißt eine Challenge? Wir machen es mal wieder so, wie man es früher gemacht hat. Genau. So back to the roots, quasi auf dem Lagerfeuer ein geiles Steak oder vielleicht auch noch einen Fisch drin, je nachdem, was wir vielleicht heute sogar noch Ja, mein Plan wäre tatsächlich, dass wir auf der Mole bei uns ein Lagerfeuer machen. Genau. Und nebenbei versuchen, eine Scholle oder so zu fangen. Und ansonsten haben wir natürlich auch noch ein paar leckere Steaks dabei. So ist ja nicht. Sind ja hier nicht, ne? Ja, also, wir gehen mal weiter und suchen erstmal ein bisschen Feuerholz. What do I believe? What makes me feel it to write you this song? Jetzt zeig mir mal hier, alter Feuerexperte. Schön Dann- frisch getrocknetes Gras vom Rasenmähen. Aber das ist ideal, um so ein kleines Feuerchen Zeig mal, ist das furztrocken? Oh ja, okay. Du Wenn ganz, ich eins gelernt habe in meiner ganzen Zeit in Schweden früher, dann Lagerfeuer machen. also ich sag's mal wie es ist. Ich lass mich da mal überraschen vom Feuerteufel. Jawohl. Was macht ihr hier? Holla, wir bauen. Mit Steine spielen. Ja, nee, wir bauen unser Lagerfeuer tatsächlich. Holz liegt auch schon bereit. Und Corby Ey, guckt baut euch das mal an. Hier liegt eine ein Fisch, Makrele. hier liegt irgendwas anderes. Ja. Corby baut was. Und ich wollte gerade ein paar schöne Aufnahmen machen. Hier zwischen wird das Lagerfeuer gemacht. Und dann können wir irgendwie da drüber eine Makrele grillen. Wir haben Steaks dabei. Von Duncan haben wir uns Steaks mitgeben lassen. Und werden auf jeden Fall so ein australisches Speck Angus Ribeye noch grillen. Oh ja, da fahren wir her wieder, ne? Das kann man schon mal machen. Und haben uns jetzt auch gegen entschieden, nochmal die Schollenvorfächer rauszuholen und hier versuchen, eine Scholle zu fangen. Weil wir eben noch die Makrele unter anderem haben. So ein ganz entspannter Abend ist ja auch mal was Schönes. Sprich, jetzt ganz romantisch am Lagerfeuer. Hannes singt das Lagerfeuerlied. Lagerfeuerlied. Komm, setz dich mit ans Feuer, sing das Lagerfeuerlied. Ne, wie geht das nochmal? Warum sing es doch ganz einfach? Wer der Meinung ist, dass der Typ einen am Sender hat, schreibt es bitte jetzt in die Kommentare. Ja, dann lass uns mal das Lagerfeuer vorbereiten und schon mal vielleicht gleich entzünden. Oder einmal kannst du dann nochmal den Aufbau zeigen, bevor wir es entzünden. Und dann kümmern wir uns um das Thema Fisch und Fleisch. So machen wir das. So sieht's aus. Perfekt. 2 hours a day, 5 months in a year. Oh, I loved you too long. Corby hat hier was gebaut. Und wie wir sehen können, ich glaube, vorhin hast du es erzählt, ne? Dass wir unten dieses Zunderzeug reinmachen Genau. und oben drüber kommen im Prinzip erstmal kleinere Äste und so weiter. Und du bist ja alter Pyromane, von daher habe ich großes Vertrauen. Ich denke, jetzt werden wir das Feuer entfachen, dann nachlegen, die großen Stöcker da, die großen Hölzer, dass wir eine schöne Glut kriegen, ein bisschen Feuer und dann bereiten wir den Fisch zusammen vor. You keep blowing me out, I keep holding you in. So ihr Lieben, das Feuer ist schon fast fertig. Und ich zeige euch ganz kurz, was wir hier vor uns liegen haben. Nämlich eine Makrele, die wir heute gefangen haben. Ist auch cool, ne? Hier mit so Schlappen und so weiter. Naja, Das ist warte, hier da. alles, es ist hier alles Outdoor, da kann man nichts machen. Wir haben dazu hier ein tolles Gewürz und zwar Nordic Fish von Ankerkraut. Falls ihr es noch nicht wisst, es gibt mit dem Code Sizzler 2019 15% bei Ankerkraut. Einfach mal unten reingucken, dann könnt ihr das bestellen. Ich werde es wie folgt machen. Ich spieße diese Makrele nachher auf, würze die ordentlich mit dem Gewürz. Und hinter mir liegt noch ein schönes Steak, das haben wir vorhin schon gesagt. Und hier Bacon. Wir werden also noch Bratkartoffeln probieren zu zaubern. Mal gucken, was geht. Jetzt seht ihr mal, wie man es amateurhaft macht hier draußen, aber für uns gar kein Problem. Wir werden also jetzt gleich Bacon schneiden, die Kartoffeln schneiden, die Zwiebeln schneiden, daraus noch schöne Bratkartoffeln machen und das Ganze hier auf dem Feuer zubereiten. Ich bin gespannt, ob das funktionieren wird. I keep asking myself, oh, why do you still hurt? Why do you still hurt? Who's wrong and who's right? I cannot decide, 'cause I'm sober tonight.
Einmal schön damit durch. Alter, und das ist sowas von gut geworden. Guckt euch das bitte an. Geile Meile. Richtig, richtig gut. Der Fisch hier ist auch schön gar. Corby, das ist alles hervorragend geworden. Ja gut, die Bratkartoffeln sind eigentlich auch ganz gut geworden. So, ich würde sagen, Ich habe gerade noch eine Mücke verschluckt. perfekt. Wir werden jetzt ganz entspannt essen, den Abend ausklingen lassen bei dem Vlog. Es geht hier weniger ums Rezept, mehr um das Drumherum. Das Feeling an sich. Ich hoffe, Genau. ihr könnt das Feeling fühlen. Ja, das hoffe Habt ihr ich sowas auch. selber auch schon mal gemacht? An irgendwo einem Outdoor-Ort gegrillt? Bisschen abenteuerlich? In Adiletten? Ich esse schon mal in der Zwischenzeit. Ja, machen wir. War für uns auf jeden Fall sehr spannend. Ich finde, das Steak ist perfekt geworden, der Fisch ist super, die Bratkartoffeln hätten ein bisschen mehr Hitze vertragen können, aber es macht erstmal nichts. Komm, ich probiere auch mal und dann. Buttertag. Geiles Mit Fleisch. Raucharoma. Mega. Geiles Fleisch. Also, Gebt uns gerne mal ein Feedback. Ein Feedback, wie ihr sowas findet. War für uns das erste Mal heute. Aber finde ich sehr gut geworden. Leckeres Fleisch, richtig leckeres Fleisch. und ihr bekommt jetzt zum Abschluss, hoffentlich kriegen wir einen Daumen nach oben von euch und ihr bekommt dafür zum Abschluss noch mal ein paar Sekunden schönen Ausblick. Ciao, ciao. Genießt mal die Ruhe jetzt.